Ja. Weil... Das muss ich nämlich schauen, wie war das? Das war irgendwo da rein Und dann und nicht am besten verpolen. nicht verpolt, genau. Und Wie gesagt, das ist ein absolut ein spartanisches Modell. ja, dafür mache ich mir dann immer Adapterkabel, damit das nicht passieren kann. Wohin haben wir denn? Du darfst zuerst. Funksignal schlecht. Machst du? Funksignal schlecht. Okay, es war jetzt da überhaupt kein Wind, das war nur mehr Test. Aber grundsätzlich, über Wind, dass ihn stärker wird. Funksignal schlecht. Funksignal schlecht. Funksignal schlecht. Funksignal kritisch. Funksignal kritisch. Maren, jetzt trägt es garantiert. Motor 1. 100 Pro. Und wie es trägt. Ja, das ist schon schnell. Oh ja, es geht. Motor 1. Ich bin doch faul, eine faule Sau, weißt du das nicht? Hopp, ui. Funksignal schlecht. Funksignal kritisch. Funksignal schlecht. Funksignal kritisch. Funksignal. Geh mal raus, ne? Ja. Ja, sauer. Ja. Ja, okay, nicht so viel, ne? Ach so. So, wie wirft man jetzt den am besten, Mensch? Der hat zu wenig Fahrt und dann kommt Ja, er. du musst näher am Hang bleiben, glaube ich. Zu weit weg vom Hang. Weil da ist er eigentlich. Ja, er ist nicht rumgekommen auf links. Funksignal kritisch. Funksignal schlecht. Funksignal kritisch.